fliegen wir leider gerade in Rauch auf der rechten Seite. Auf der linken Bahn ist das der Verwendung. Und dann greift es eben ganz gut. Und dann macht es eben auch mal knackig. Der ordentliche 12er Gleich nach auf diese AMG schon gefahren mit 12,4 bis 184 km pro Stunde Topspeed, diesmal einen Tick langsamer. Und das hier ist der Spektakel. Und jetzt kommt hier seltenes Material auf die dritte Meile. Ein Aston Martin macht hier seinen ersten Lauf. Sicherlich vernünftig motorisiert, aber auch nicht ganz leicht. Und auf der rechten Seite, da haben wir schon eine Zeit, das ist eine 15,2 mit 140 Sachen für den Dodge Ram in der Makro SRT 10 Ausführung. Das heißt, da ist der 8,2 Liter 10-Zylinder-Motor aus der Dodge Viper drin. Und der Aston Martin hat hier eine Richtzeit von 13,8 gefahren, ist insgesamt 12,00 bringen konnte. Und wie man sieht, hat er auch einen Schalter drin, wo er die Traktionskontrolle aussteigen kann. Also die Anti-Schluchtregelung weggenommen und die Sportreifen hinten mal ein bisschen auf Temperatur gebracht. Vielleicht will er jetzt eine Hälfte erreichen. Genau, schade. Hey, dann wird er mal gegen rein. Egal. Er hat es gestern einfach gemacht. Die Auspuffklappen auf und was das? Oh, was denn L7 mit 2 Euro auch mal einen neuen reißen können. Auch wenn auf der rechten Seite ist es jetzt mit einer 13,25 auf Platz 23 qualifiziert und der Was ist jetzt? Bam, nein, Röper. Auf der Rückseite, da gibt es einen Fahrer mit der Elise, der hat sich da einen Honda Turbo eingebaut. Das ist der Rüdi, der fährt da ganz schön flotte Zeit mit. Und die ist mit der 14.2 auch nicht gerade Schlaftablette. Mit dem Nissan Skyline GTR. Hat bis jetzt eine 11,25 in der Liste drin stehen und verbessert sich sogar auf eine 11,1. Das ist immer schneller. 25, jetzt 11, 22. Unsere ausländischen Gäste auch nochmal the text is anyone who enters the qualifying. Please come to the time slip container now and take a look at the flow charts. The flow charts for Volkswagens, Opels. Auf der rechten Seite haben wir seinen Teamkollegen. Auch er kommt vom Gorilla Racing, ein russischer ML63. Auf den Mittelwagen aus dem Hause Mercedes kann man ja kräftig tunen und er hat bis jetzt eine 11,90 gefahren.
wenn nicht, tut er die 12 drunter. 10,60. Was wiegt der? Racer. Von der Qualifikation her war der FL schneller. Nach dem Ende der Qualifikation war der CL sogar mit der 11.7 dabei. Machen wir jetzt gleich zum Finale aus. Und hier ist das Finale bei den Public Racers. Das ist so ein Kampf, der auf den ersten Blick aussieht wie David gegen Goliath. Der kleine Honda Integra und der fährt zu früh. Das geht doch nicht. Der zuckt hier am Start noch mal nach vorne. Der Honda was moving way too early. Und was fährt der hinten raus? Das wird nicht ermittelt, denn der ist so früh losgefahren, da ist noch nicht mal die erste gelbe Lampe angegangen. Das heißt, der ist nicht richtig losgefahren, aber auf die rechte Seite kommt hier eine Korvette in der Version 606. Das ist der Motor, ein 606er Motor, und die sind werksmäßig schon extrem stark. Das ist Michael Simon aus Herrenberg. Leider nur mit einer 11.0. 10er Zeiten fährt er sonst regelmäßig seine Tiefel-Motoren. Aufgeteilt dann in Front-Wheel, Rear-Wheel und All-Wheel Drive. Die Klasse ist noch sehr klein, die wird bei den Team Olympics nicht gefahren, aber ich denke, in 2 Jahren wird er auch dieser Kampf fahren. Nach persönlichen Bestzeiten gestern ist das hier jetzt das Desaster. Höhen und Tiefen an einem Wochenende für Ronny Hensmann. Bitte alle Fahrer nochmal zu den Flowcharts gehen, und zwar hängen die an der Timeslip-Ausgabe. An dem kleinen Container vom Line-Up, wo ihr eure Timeslip abgeholt habt. Also wer in der ersten Rennrunde dabei ist. Denn er spart es mir hier 8 Punkte. Oh, der Materialmord geht weiter. Diese Ruck von 10 cm, das ist das klassische Anzeichen für abgerissene Antriebswellen oder geplatzte Differentiale. Der 13, ich glaube, der ist damals niedrige Elber gefahren oder hohe 10. Ich glaube, niedrige Elber war das höchste. Aber diese Elflinie, die kann sich sehen lassen. Nochmal die Bitte an alle Teilnehmer der Quadregel, Holz, Makler, ein guten. Reborns Love Truck. Am Gas, und das könnte eine flache 10 werden oder eine hohe 9. Eine ganz flache 10. Der 4-Wheel Turbo Audi sind auf den Hockenheimring. Alt Ulrich war ja vorhin schon in die 9.7er vorgestoßen und mit der 9,9 3 9er nacheinander. Da hat er ja schon vorhin nur die Außenseite schon. Camaro im entscheidenden Moment die Maschine nicht anlassen konnte. Aber bei Routinier aus Erlensee, bei Gerd Habermann, da braucht man sich solche Hoffnungen gar nicht. Rotlicht, aber auch das zählt.
sehenswert. Ein neues Auto. Gestern hatten wir zwei Westfields hier am Start. Das sind alles Autos, die den Spirit, den wir im Leben haben. Der Michael ist bereit, sich von diesem Viertelmeile-Brenner, der alltagstauglich ist, zu trennen.